toza koyamba sasa ebi ndeko na biso ya mwasi auti na mboka mosika na mboka Bruxelles yende akotatula nzambe na ye oyo asalaki mpona ntina na bomoi na ye wana tobengi ndeko Henriette. Soki na ye lelo liboso na bino mpona aza na témoignage mpona monene etango ya mingi te mpona motango ya nyonso si oyo te tokolala lobi litoko. Na 95 nazalaki koyoka motu pasi nazokende l'hôpital me bamona eloko moko te basali baexamen naa na eloko te ezocontinue ti nakomi aveugle namona susu te namoni médecin mosusu abina nga bino na hospitalisé comme ça batala eloko nini ezosala parce que tomona eloko te mais nga dans l'entretien nazokomi te ezosala nga parce que namona susu te na oyoka bato baoloba bena amona bake basali baexamen complémentaire baye komonaki naza na tumeur na cerveau sikoyo bacerveau ekomi minene ekomi tellement minene ya wana das Tumor ist größer geworden bungisa na vision und deswegen konnte ich jetzt nicht mehr klar denken. Und ich sollte auf die Operation des Kopfes warten. Aber in unserer Zeit hatte ich, also ich habe meine Erinnerung irgendwie mal verloren und wenn ich rausgegangen bin, konnte ich nicht mehr zurück. Ils ont continué. Es ging weiter. Und währenddessen sollte ich ein Medikament bekommen. Die hat gesagt, ich habe zwei Möglichkeiten. Wenn du jetzt das überlebst, dann wirst du halt behindert. Also behindert. Oder du stirbst. Also das sind die zwei Möglichkeiten. Du kannst nicht mehr normal werden. Nach einer Zeit wurde ich gelähmt an der rechten Seite, mein Arm und der andere Teil konnte auch nicht mehr. Ich saß da und dann kam eine andere Krankheit. Ich hatte Kopfschmerzen, aber ich hatte auch meinen Kopf. Und ich war immer noch gelähmt. Und ich konnte nicht mehr trinken, essen. Und über Jahre haben die immer noch nichts gesehen. Und da hat man noch andere. Der Arzt hat gesagt, das wäre ein Krebs. Ich saß und ich hatte immer mehr Krankheiten und wenn man mir Medikamente gegeben hat, wurden andere Krankheiten hinzugefügt. Und eines Tages kam der Arzt zu mir. Der hat gesagt, deine Krankheit verschnellert sich zu viel. Ich habe gesagt, ich sehe, dass wir keine andere Lösung haben. Wir können dir nichts mehr geben. Und dann hatte der Freund gerufen und gesagt, ja, ihr wisst selber, wie es ist, wenn ihr hier in Deutschland kommt. Und wenn du keinen richtigen Pass hast und wenn du stirbst, musst du wieder zurück in dein Land. Die haben meine Familie angerufen. Die haben gesagt, ja, nimmt sie bei jetzt, weil sie hat nicht mehr viel Zeit, um zu leben. Ich habe gesagt, meine Geschwister haben mir das gesagt und ich habe gesagt, Gott hat noch nicht sein letztes Wort gesprochen. Und der Arzt hat... Ich habe gesagt, es ist noch nicht, Gott hat noch nicht gesprochen, also werde ich nicht zurückgehen. Umso mehr ich betete, umso mehr hatte ich Schmerzen. Wenn ich im Krankenhaus kam, hatte ich immer 3 Monate im Krankenhaus gemacht. Alles, was ich mache, ich konnte nur im Bett liegen. Aber eines Tages, dann kam der Tag.
Ich saß zu Hause, eine Stimme sagte zu mir, du gehst zur Kirche, aber heilst nicht. Ich habe gesagt, diese Stimme spricht zu mir, aber ich sehe die nicht. Nach einer Zeit. Ich habe gehört, wie eine Stimme mich gerufen hat, 3 Mal. Henriette, ma fille, suis-moi et tiens-moi. Henriette, meine Tochter, folge mir und halte an mir fest. Und das war Gnade Gottes. Wenn ich zum Arzt gehe und der Arzt sagt zu mir, es geht nicht, und wenn ich nach Hause komme, sage ich, Gott, du hast mir versprochen. Du hast mir versprochen. Also werde ich dir folgen. Der Arzt sagt zu dir, was ist dein Problem? Ich kenne dein Problem nicht. Dein Zustand wird immer schlimmer. Guck mal, wie klein ich bin. Ich habe 20 Kilo verloren. Wenn ich nach Hause gehe, sage ich immer, Gott, du hast mir versprochen. Gott, wenn er verspricht, dann realisiert er sein Versprechen, weil er treu ist. Ich hatte den Glauben. Ich hatte diese Hoffnung. Ich habe gesagt, ich werde so lange an ihm festhalten. Und wie ich heute zu euch spreche, alles ist perfekt. Oh, das andere kaputt war. Krebs, das ich hatte, Krebs war nicht mehr da. Ich habe eine Chemotherapie gemacht seit 7 Monaten. Ich hatte keine Haare. Meine ganzen Haare waren weg. Ich habe 30 Kilo zugenommen. Gott ist Gott. Dass ihr keine Späße macht. Alles, was ich euch frage, der Glaube und immer weiter zu gehen, Gott zu lieben. Er ist fähig, alles zu tun. Die haben gepredigt und sagten bei Gott, ihr wisst, wenn wir in der Garage gehen, egal wer, es gibt für den Körper immer eine Reserve. Wenn etwas kaputt ist, Gott wird es wieder austauschen, weil er fähig ist. Nichts kann ihn übertreffen. Gar nichts kann Gott übertreffen. Also ich war wirklich am Ende einer Krankheit und heute bin ich hier. Seit 12 Jahren schlafe ich auf dem Bett. Ich stehe nicht auf, ich gehe auch nicht. Ich kann 2 Meter laufen, ich falle runter. Alles. Aber heute stehe ich. Meine Lieben, das ist das, was ich sage. Dass wir unseren Gott vertrauen. Wir beten nicht umsonst. Auch wenn du sagst heute, ich sehe nur Schmerz. Du hast deine Zeit. Er ist der Herr der Zeit und der Zustände. Il m'a guéri.
ser